Agent York, what do we do now? I want to hear what Olivia has to say. Let's kill time until the diner closes. Okay, then I'm gonna make a trip back to the department. I'll see you in the backyard later. Okay, sounds good. See you later then. Zach, about Olivia. I presume she wants to tell us something about Nick and Diane. Let's hope it's not just something for the gossip columns. Oh je. Ey. Yep. Okay. Na, dann gucken wir mal, ob wir einen Knochen finden. Zach, I'm glad I don't need a warrant to search a doghouse. Das weiß ich nicht. Das ist der einzige, den wir hatten. Looks like we've picked up a little bonus, too. Hmm? We'll have to give Willie something to make up for this another time. Oh. Ich habe eine Bronze-Trophäe bekommen, ich weiß noch nicht wozu. Ja, wir haben jetzt 10:55 Uhr. Bis 21 Uhr ist noch viel Zeit. Wir haben mehrere Sachen am Laufen und wir wollten noch mehrere Orte besuchen. Und da es nicht regnet, sollten wir vielleicht mal zum Milchladen fahren und uns den angucken. Upsi Daisy. So, das hier ist das Diner. Das ist die Hauptstraße. Das Diner ist da. Das heißt, von hier aus müssen wir wieder nach links. Und ein Stück die Hauptstraße entlang. Zach, don't you think there are a lot of good-looking women in this town? Oh ja. It's like heaven compared to the town we grew up in. Do you remember Liz? Prom queen? Elizabeth Scott Moore. She could be royalty with a name like that. But you know, she was like an actress from a B-movie, wasn't she? Bleached blonde hair, too much makeup, clothes showed off her cleavage, and that mole by her mouth. Say, Zach, were you with me back then? You know, that mole was made with makeup, right? We happened to be on the same bus once. I saw her drawing it on with makeup. I wasn't surprised, I guess. Just impressed that she would go that far to create that image. Do you remember that movie we went to go see that day? I'll give you a hint. It was the fourth in a popular series, and was produced by Menahem Golan's Canon Films. Figured it out, Zach? Think it over then. Call it your homework until next time. Keine Ahnung. Ich hab's nicht so mit Filmen. So. Da vorne links ist ein Schild, das ist es wahrscheinlich. Der Motor aus. Das Gedröhne von dem Motor ist echt schrecklich. Oh. Ach ja, stimmt. Das ist dann dieser Rocker-Typ, ja? Carols Auto. Das ist wirklich sehr typisch für sie. Findest du nicht auch, Zack? Carols? Okay. Das Auto von Keith. Bei seiner Liebe zur Rockmusik überrascht mich seine Wahl wirklich nicht. Lillys Auto. Sie hat ein Auto gewählt, mit dem sie gut die Zwillinge herumfahren kann. Oh, sind die Zwillinge hier? Nee, ne?
offen. Jetzt nicht so mitgerechnet, aber okay. Also, die speziellen Leute im Ort haben auch spezielle Autos. Willst du denn nicht mit mir reden? Nein. Sie haben da eine Karte. Roach. Hey, Bro! Nur so fetzige Sachen wie der Laden in der Großstadt. Du wirst garantiert finden, was du suchst. Sieh dich mal um. Ich habe gehört, dass es hier einfach alles gibt. Ist das wahr? Natürlich, oh ja. Ich vergesse oft, was wir haben. Ich krieg ständig Schwierigkeiten, weil meine Liste nie genau stimmt. Mann, fällt Liste nicht gefällt nichts aus. Du kannst jederzeit Lilly fragen. Ihre Liste stimmt immer ganz genau. Das werde ich beherzigen. Willst du etwas kaufen? Sind... Ach, Spukorten. Heiliger Preis. Aber das ist schon cool. Dunkelblauer Anzug. Oh, ein neuer Anzug. Golfschläger. Eine Schaufel, eine Mistgabel, Munition, was zu trinken. Cookies. Essen. Oh, was war das? Kirschkuchen. Jetzt schon Interesse an der Karte und dem Anzug. Gut, auf jeden Fall nehmen wir mal die Karte. Und da eine A steht, gibt es bestimmt noch mehr. Warte mal kurz. Karte zu Spukorten. Mehrere, ja? Hey man, the spot on the map is called Cope's Tunnel. It's one of a couple of places in town where, like, spooky stuff happens. I'll tell you a story, okay, man? But, don't go spreading it around. The spirits, they don't like publicity. Back when this place was a lumber kingdom, you know, the rockin' 80s, that tunnel was the main connection from the lumber yard to this town. Every day, huge trailers would, like, come in and out. Lots of traffic, dude. Of course, some people were, like, all up in arms. Save our nature, stop pollution, you know. Big business was pushing in here from all over the US of A. Everyone was bickering over the forest. So some of the town people got even more worked up, you know? They started a protest inside the tunnel itself. I guess maybe that was the start of all the bad times. Bad times. Oh yeah, man. Rough stuff and heavy times, man. The conservationists and the lumber workers faced off with each other. Neither side was backing down, and that made things worse. Amid all this chaos, there was a man and a woman who got engaged. Problem was that the man was a lumberjack, and the woman, she was a tree hugger. They rarely ever fought, but then, one morning, they had a lover's quarrel. People think that her love of nature clashed with his profession. But we'll never know what they really were fighting about that morning. The man shouted. He called her an idiot. And then he stormed out and went to work. If only he had known, that would be the last word he would ever say to her. When he finished his work for the day, he got in his car and drove home. When he got to the tunnel, he saw lantern lights glowing faintly. Those fools, not again. He just thought they were protesting in the tunnel again. And to scare them a little, he decided to speed up. He probably thought they'd all scatter so he wouldn't hit them. But the lights didn't move. In fact,
one came toward him. A second later, there was a thud, and the lantern flew up into the air. Slammed on his brakes, too late, of course. Then, totally freaked, climbed out to see what had happened. I don't need to tell you who he hit, do I? What's more, in her mangled hand, there was a letter to the head of the lumber mill. A peaceful settlement offer. The woman had no other relatives other than the man, and the lumber mill took no responsibility for the accident. It was going out of business anyways. What happened to the man, then? No one saw him again. Some say he killed himself, or simply just vanished. You know, he might still be in the tunnel, weeping over his lost love. So now, some folks say there's a ghost of a young man that haunts the tunnel. I told you it was called Cope's Tunnel, right? Well, check this out. Some people call it Corpse Tunnel now. You better be careful, Mr. FBI, if you go down there by yourself. So, kurze Pause, wir sind wieder da. Wir sind immer noch im Shop. Ich wollte mal genau mit Lilly reden. Normalerweise ist es schwer, auf dem Land alles zu kriegen, Schatz. Da wir uns aber aus der Großstadt eindecken, findest du sicher alles, kein Problem. Dieser Laden hat genau die richtige Größe, um Sachen zu finden. Wirklich? Na, da bin ich ja froh. Wenn du von Keith nichts kriegst, was du suchst, dann frag mich. Er merkt sich nur die Sachen, die ihm selbst gefallen. Dann gibt es sicher Sachen, die er einfach vergisst, dir anzubieten. Wieso kümmerst du dich da nicht selbst um den Laden? Das könnte ich nicht machen. Ihm gehört doch der Laden. Es täte ihm auch nicht gut, sich ständig auf mich zu verlassen. Das Selbstvertrauen seiner Lieben darf man nicht zerstören. Findest du nicht auch, Schatz? Du bist eine sehr kluge Frau. Außerdem, Keith arbeitet auch besser, wenn er Selbstvertrauen hat. Und wenn er tüchtig arbeitet, habe ich es ebenfalls viel leichter. Ich verstehe eine kluge Strategie. Ich hatte nicht die Geduld, diese Strategie in die Tat umzusetzen. Jetzt sei nicht so albern, nun willst du irgendetwas kaufen. Ich kann dir zeigen, was wir haben. In Ordnung, ein eigentlicher Anblick. Anzug Kirschblüte. Erhöht ihr Sexappeal. Oh, ist der teuer. Eine Stange. Eine Sichel. Ein Golfschläger. Eine Schaufel. Mistgabel. Patronen. Becher. Eine Cola. Da ist vieles an Zutaten. Holländische Soße. Räucherter Lachs, Truthahn. Köder Messerwurm. Erhöht die Nahkampfwaffen zu angeln? Munition zu angeln? Objekte zu angeln. Kirschblütenanzug. Naja, vielleicht ein anderes Mal. Okay. Also, Lilly und Keith sind die Besitzer des Milk Barn. Carol ist die Schwester von dem Assistenten. Okay. Ich habe angefangen, mir eine kleine Liste zu machen. Hier durch. Um mir die Namen und das besser reinzukriegen und ein bisschen was über die Leute zu lernen. Wir haben diese Liste, diesen Zettel mit diesem Ereignis in dem Tunnel erwischt, bekommen, gekauft. Und, wieso, was? Warte mal kurz. Wir müssen mal einen Blick auf die Karte werfen, aus verschiedenen Gründen. Irgendwas ist in dieser Richtung. Was haben wir hier? General Lysander. Okay, das ist der Tunnel. Verzeihung. Milkbahn ist da, der Tunnel ist da. Sigonis Haus ist in der Nähe. Sigoni ist die Frau mit dem Top. Oh, wen haben wir denn da? War da jemand? Da ist jemand. Brian der Schlaflose. Ah.
Okay. Das ist also der Friedhof. Ziemliches Gewirr aus Straßen. Das Lustige ist, dass einige der Straßen so bei mir dann gar nicht mehr Harrys Landsitz. Bei mir ist Harrys Landsitz auf der anderen Seite der Karte eingetragen. Warte mal ganz kurz. Die Karte ist verkehrt rum. Ist die Karte verkehrt rum? Ich komme gerade überhaupt nicht mehr klar. Also wenn der Tunnel da ist. Da steht gerade auf dem Kopf. Ich muss das ausprobieren. Ich bin schlichtweg verwirrt. Einsteigen. Als erstes würde ich sagen, fahren wir zu der Tanke. So. Der Milkbarn ist hier. Das heißt, wir müssen zur Tanke nach da. Wir haben 11:11 Uhr, wir haben noch jede Menge Zeit. To recap, the movie was the fourth sequel in a series that started in 1978. That's right, Zach. It was Superman 4, The Quest for Peace. Lex Luthor was back and was played by Gene Hackman. That alone made it a must for all us fans. I don't remember much more about it, though. I'm sure there was more trivia about it. Still forget 4. Richard Donner directing 1 and 2. Now those two were great movies. And Christopher Reeve really shined as Superman. Actually, Zach, I've got a confession to make. Promise not to tell anyone because I'd be really embarrassed. I actually like the first 2 Superman movies more than the first 2 Star Wars movies. I think John Williams did a better job with the theme song for Superman. But whenever I try to hum it, it always turns into the Star Wars song somewhere along the way. I know it's strange, Zach. I know. So, Zach, which Richard Donner film do you like the best? No need to hurry. Take some time and think it over. Okay, ich denke drüber nach. Hi! Ich hatte gehofft, deine Frau kommt mal. Reden wir erstmal. Wenn ich was wissen will, soll ich ihm ein paar Ben Franklins bringen. Kann ich denn bei ihm reingehen jetzt? Oder geht das nicht? Oder wenn ich im Auto bin? Ja, dann tank halt erstmal voll.
Wie mache ich das denn dann, Chef, dass ich dir deine Ben Franklins gebe und dass du mir das Auto volltankst? Schmeckt's, Kaugummi? Geld, um bei Jack Infos zu holen. Jack, here's the Ben Franklin you wanted. Give it to me. Okay. Jack von der Tankstelle Heaven und Hell hätte gerne ein paar Hunderterscheine. Wollen wir das nicht alle? Jedenfalls, wenn Sie ihm über 1000 geben, verrät er Ihnen eine wichtige Info. Über 1000 ist viel. Hey there, Benjamin. I wanted to talk to you. Have you heard this yet? Hast du eine I'll Dartpistole? tell you another one when I see you again. Okay, das ist zu schnell, das muss ich dann hinterher im Schnitt sehen. Zach, did you see that? It was as if we weren't here. I wonder what that was all about. Did it make sense to you?